Der wandernde Musikant von Josef von Eichendorff, gelesen für LibriVox.org von Algy Pagg. 1. Wandern lieb ich für mein Leben, lebe eben wie ich kann, wollte ich mir auch Mühe geben, passt es mir doch gar nicht an. Schöne alte Lieder weiß ich, in der Kälte, ohne Schuh draußen in die Seiten reiß ich, weiß nicht, wo ich abends ruh. Manche Schöne macht wohl Augen, meinet, ich gefiel ihr sehr, wenn ich nur was wollte taugen, so ein armer Lump nicht wär. Mag dir Gott ein Mann bescheren, wohl mit Haus und Hof versehen, wenn wir zwei zusammen wären, möcht mein Singen mir vergehen. 2. Wenn die Sonne lieblich schiene, wie in Welschland lau und blau, ging ich mit der Mandoline durch die überglänzte Au. In der Nacht dann Liebchen lauschte, an dem Fenster süß verwacht, wünschte mir und ihr, uns beiden, heimlich eine schöne Nacht. Wenn die Sonne lieblich schiene, wie in Welschland lau und blau, ging ich mit der Mandoline durch die überglänzte Au. 3. Ich reise übers grüne Land, der Winter ist vergangen, hab um den Hals ein gulden Band, daran die Laute hangen. Der Morgen tut einen roten Schein, den recht mein Herz spüret, dann greif ich in die Zeiten ein, der liebe Gott mich führet. So silben geht der Strömelauf, fernüber schallt Geläute, die Seele ruft in sich, Glück auf, rings grüßen frohe Leute. Mein Herz ist recht von Diamant, ein Blum von Edelsteinen, die funkelt lustig übers Land in tausend schönen Scheinen. Vom Schloss in die weite Welt schaut eine Jungfrau runter, die Liebste sie im Arme hält, die sehn nach mir herunter. Wie bist du schön, hinaus, im Wald gehen Wasser auf und unter, im grünen Wald singt, dass es schallt, mein Herz, bleib frei und munter. Die Sonne uns umdunkeln lässt, im Meere sich zu spülen, da ruh ich aus vom Tagesfest, fromm in der roten Kühle. Hoch führt durch die stille Nacht der Mond die golden Schafe, den Kreis der Erden Gott bewacht, wo ich tief unten schlafe. Wie liegt all falsche Pracht so weit? Schlaf wohl auf stille Erde, Gott schützt dein Herz in Ewigkeit, dass es nie traurig werde. 4. Bist du manchmal auch verstimmt, drückt dich zärtlich an meine Herze, dass mir's fast den Atem nimmt, streif und kneif in süßem Scherze, wie ein rechter Liebestor, lehn ich sanft an dich die Wange, und du singst mir fein ins Ohr, wohl im Hofe bei dem Klange. Katze miaut, Hund heult und bellt, Nachbar schimpft mit wilder Miene, doch was kümmert uns die Welt, süße, traute Violine. 5. Mürrisch sitzen sie und maulen auf den Banken stumm und breit, gähnen strecken sich die Faulen und die Kecken suchen Streit. Da komm ich durchs Dorf geschritten, fernher durch den Abendkühl, still mich in des Kreises mitten, grüß und sieh mein Geigenspiel. Und wie ich den Bogen schwenke, sehen die Klänge in der Rund, allen recht durch die Gelenke bis zum tiefsten Herzengrund. Und nun geht's ans Gläse klingen, an die Walzen um und um. Je mehr ich streich, je mehr sie springen, keine fragt erst lang, warum? Jede will dem Geigen reichen, nun ein Schärflein auf die Hand, da vergeht ihm gleich sein Streichen, und fort ist der Musikant. Und sie sehen ihn fröhlich steigen nach des Waldes Höhen hinaus, hören ihn von fern noch geigen und gehen allvergnügt nach Haus. Doch in waldesgrünen Hallen rast ich dann noch manche Stund, nur die fernen Nachtigallen schlagen tief aus Nächt.
dickem Grund. Und es rauscht die Nacht so leise durch die Waldeinsamkeit, und ich sinn auf neue Weise, der die Menschenherz erfreut. 6. Durch Feld und Buchenhallen, bald singen, bald fröhlich still, recht lustig sei vor allen, wer's Reisen wählen will. Wenn's kaum in Osten glühte, die Welt noch still und weit, da weht rechts durch Gemüte die schöne Blütenzeit. Die Lärsch als Morgenbote sich in die Lüfte schwingt, eine frische Reisenote durch Wald und Herz erklingt. O Lust, vom Berg zu schauen, weit über Wald und Strom, hoch über sich den blauen, tiefklaren Himmelsdom. Vom Berge Vöglein fliegen und Wolken so geschwind, Gedanken überfliegen die Vögel und den Wind. Die Wolken sind hernieder, das Vöglein senkt sich gleich, Gedanken gehen und Lieder fort bis ins Himmelreich. Ende von Der wandernde Musikant von Josef von Eichendorff. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.